ganze Kühlschrank geht auf, sondern nur ein Außenteil. Ich kann den Kühlschrank von hier beladen, ich kann Säfte und dergleichen entnehmen. Ich kann es ganz normal verwenden, muss aber nicht den gesamten Kühlschrank öffnen. Das heißt, ich kann mir hier Energie sparen. Und wenn es doch notwendig ist, mache ich es einfach zu, ziehe hier an und habe hier Zugang zum gesamten Kühlschrank und auch zu den Sachen, die von außen beladen waren.